Los! So ihr Lieben, das war's auch. Ja, ich weiß nicht, die Musik ist witzig. Sie heißt Hoch die Hände, Wochenende. Nicole! Und die innere Stimme war mal wieder. Papa! Juhu! Party! In der Wochenende, hoch die Hände, Wochenende. Sorry, und ich werd grad von der Party mitgezogen. Ich hoffe, der Teller hat euch gefallen, wenn auch Bunnycam wieder gesponnen hat. Und ich hoffe, ihr schaut euch faszin meine Videos. Lasst einen Daumen hoch und einen guten Kommentar da. Und abonniert mich, wenn ihr's noch nicht getan habt. Bis zum nächsten Video. Tschüss! Tschüss!